Guck noch mal, Marianne, es leuchtet wieder wundervoll über den Berg. Hendrik, du hast recht. Es ist nicht zu übersehen. Der heilige Ohm bist du. Ganz sachte, rieselnde Flocken, kein Lüfte weht und kein Wind. Vom Turme klingende Glocken, sie singe von Christus Kind. Schon ganz früh dunkel, der Tag geht zeitig zur Ruhe. Im Fenster brennt alle Lichter, es geht auf Weihnachten zu. Ich steh und horch und tu sinne und guck, wie's immer dem schneit und in mein Herzen tief drinne ist selige Weihnachtszeit. Aus unfasslich erleichterten Erzgebirg, euch allen, liebe Zuschauer, ein ganz herzliches Glück auf. Es ist wieder der heilige Abend und das sei ja wirklich der schönste Moment im ganzen Jahr. Wir hoffen, ihr sitzt alle gemütlich zusammen in der Familie oder mit Freunden, neben Christbaum, wartet auf den Rubrich und natürlich auf die große Bescherung.
Oder ihr habt gerade Kaffee getrunken und einen guten Stollen gekostet. Und aus der Küche, oh, du zieht ein guter Duft vom Weihnachtsgansel oder von unseren traditionellen Einerla. An einen wunderschönen Abend. Da wollen wir doch einmal hier und dort gucken, wollen Geschichten erzählen mit unseren Gästen in der weihnachtlichen Hutzenstube. Und vor allen Dingen dürfen unsere erzgebirgischen Weihnachtslieder nicht vergessen. Die wollen wir für euch singen. Apropos Hutzenstube, Marianne. Du weißt ja, dass ich schon das Kaminfeuer angezündet habe. Oh. Und dort Glühwein ist auch schon heiß. Klingt doch gut, hä? Ja, das ist wunderbar. Komm, lass uns reingehen. Der Vater holt nen Weihnachtsbaum, Da kommt der Pferde rauf. der Mutter holt es Zuckerzeit, dem Matti häng es auf. Der Mutter holt es Zuckerzeit, der Matti häng es auf. Schneegestöber, Hutzenleid, Weihnacht ist die schönste Zeit. Schneegestöber, Hutzenleid, Weihnacht ist die schönste Zeit. Der Mutter bäckt im Weihnachtsstall, der Müller hinter Franz. Serane wirbt das ganze Haus und tobt der große Gans. Serane wirbt das ganze Haus und tobt der große Gans. Schneegestöber, Hutzenleid, Weihnacht ist die schönste Zeit. Schneegestöber, Hutzenleid, Weihnacht ist die schönste Zeit. Am Heiligen Abend noch Neinerla, kommt der Obricht in sein Staat. Und wenn's an der Vater ist, wir haben der schönste Fahrt. Und wenn's an der Vater ist, wir haben die schönste Fahrt. Schneegestöber, Hutzenleid, Weihnacht ist die schönste Zeit. Schneegestöber, Hutzenleid, Weihnacht ist die schönste Zeit. Wir haben Besuch in unserer gemütlichen Hutzenstube. Der Graupner Ronald aus Grudendorf. Klick auf und herzlich willkommen. Ronald, du hast uns heute die wunderschönen Kleinigkeiten mitgebracht. Sie waren bei euch in Grudendorf hergestellt. Was hat denn nur die Ideen für die ganzen Sachen? Ach, weißt du, Marianne, wenn man in der Branche arbeiten tut, dann muss man mit offenen Augen durch den Wald gehen. Dann sieht man in jedem schönen Heisel irgendwo, in jedem Bricke was Interessantes. Und da überlege ich mir, Mensch, da kannst du doch ein paar Metal draus machen. Und die Figuren dazu, die seien halt auch schnell gefunden. Originale gibt es im Erzgebirge genug. Und da setzen wir uns immer am Jahresanfang zusammen, unsere Mitarbeiter, machen ein paar Skizzen, holen eine Designerin dazu, die Katrin Baumann, die macht uns verschiedene Formen dafür. Und nachher überlegen wir, was wir dafür mit auf die Maßnahme und verkaufen können. Also ich weiß ja nicht, wie es euch geht, aber wenn man so eine Spieldose in der Hand hat, da wird man doch gleich zum Kind. Hä? Ne? Das haben wir kleiner gemacht. Ja. Und man kriegt vor allen Dingen irgendwie Freude im Herz. Also du als Grudendorfer bist ja nur ein waschechter Erzgebirger, aber als Holzwurm bist du eher ein Quereinsteiger, oder? Also weißt du, das Wort Quereinsteiger, das will ich mir eigentlich nicht auf die Stirn holen lassen. Zumal meine Wurzeln wirklich sehr tief im erzgebirgischen Brauchtum gründen. Ich bin zwar im März geboren, aber meine Wieg, die war von A mit Erzgebirgsduft umhüllt, weil ich nämlich in der Fabrik für die erzgebirgischen Raucherkatzel geboren bin. Es waren meine Eltern und meine Familie, die die Firma damals betrieben haben. Und auch ich sollte das mal weiterführen, hatte meine Ausbildung daraufhin ausgerichtet, habe eine Ingenieurarbeit geschrieben über die Grudendorfer Raucherkatzel, hat mir aber am Ende nicht genützt. Es waren die gesellschaftlichen Verhältnisse nicht danach. Und so habe ich mir was anderes gesucht und bin auf Holz gekommen. Ich habe als erstes eine Miniaturstube gemacht, so ähnlich wie hier die Spieldose hier vorne. Bin dort mit zum Obermeister für die Drechsler gegangen, war der Königwalder in Anneberg damals. Und da war hellauf begeistert und hat gesagt, dich machen wir zum Holzspielzeugmacher. Und so ist es auch geworden, und Gott sei Dank. Als Spielzeugmacher habt ihr vor Weihnachten immer Haufen zu tun. Ihr findet ja kaum Ruhe, außer zum Heiligen Abend. Es sei denn, der Ronald ist bei uns in der Hutzenstube. Ich bin zwar gern bei euch, aber ich muss ehrlich sagen, viel öfter bin ich irgendwie in der Zeit draußen in der Weltgeschichte. Wir betreiben deutschlandweit Weihnachtsmärkte,
von Düsseldorf bis Stuttgart, von Dresden bis Nürnberg. Und die hören halt alle zur gleichen Zeit auf. Und nachher müssen wir sagen, dass wir unseren ganzen Krampel wieder heimkriegen, die Buden ausräumen, übrig gebliebene Ware wieder einsammeln. Und da ist noch eine halbe Firma von uns und ich selber auch eigentlich immer unterwegs. Nun tät mich noch eins interessieren. Gibt's bei euch irgendetwas, das unbedingt zum Heiligenabend mit dabei sein kann, wenn ihr auch nicht daheim seid? Ich glaube, zu einem richtigen Erzgebirgler in Weihnachten, da gehört nicht bloß das Neinerla, da gehört auch ein Rachermannel, ein paar Racherkatzle, ein paar Lichtle und ein Bärenmädel dazu. Ja. Und schließlich kann man die auch überall anzünden. Also Ronald, dann hab vielen Dank für deinen Besuch. Mach jetzt so schnell heim. Grudendorf ist ja nicht so weit von den Hirten und wir wünschen dir eine frohe Weihnacht. Eine Träne fällt vom Himmel, kommt auf der Art als Schnee. Ein Engel hat sie geweint, ihm tat das Herz so weh. Er sehnte sich nach Weihnachten, nach Lichterglanz, nach Lebkuchen und Tannenduft und Glockentanz. Heiligabend und Weihnachten sei nirgendwo so schön als grad im Marsgebirg. Du musst nur einfach hin. Heiligabend und Weihnachten, wenn der Permet sich dreht, wenn das Christkind auf zarten Füßen von Haus zu Hause geht. Und die Engel schweben leise dann am Heiligabend ein. Moherne, ihr singen im hellen Sternenschein. Frieden kommt in unsere Herzen, macht die Seele weit. Mir sei glücklich und zufrieden, endlich Weihnachtszeit. Heiligabend und Weihnachten sei nirgendwo so schön als grad im Erzgebirg. Du musst mal einfach hin. Heiligabend und Weihnachten, wenn der Permet sich dreht, wenn das Christkind auf zarten Füßen von Haus zu Hause geht. Heiligabend und Weihnachten sei nirgendwo so schön als grad im Erzgebirg. Du musst mal einfach hin. Heiligabend und Weihnachten, wenn der Permet sich dreht, wenn das Christkind auf zarten Füßen von Haus zu Hause geht. Weißt du, Marianne, was ich mir überhaupt nicht vorstellen kann? Ein Heiligabend unter Palmen. Also, da tät mir irgendwas fallen. Ob das nur der Schwibboom ist, oder der Engel, oder der Bergmann im Fenster. Genau so, uns Bärmädel, uns Rachermannel. Nee, das könnte ich mir auch nicht vorstellen. Hendrik, es ist doch nicht schöner, als wie kurz vor Weihnachten auf den Boden zu steigen, die ganzen Kisteln und Schachteln runterzuholen, auszupacken und sich noch drüber zu freuen. Aber weißt du, was Butsch ist? Wenn ich immer dort aufmache auf den Boden und dann die Mandeln runterhole und auch die Kiste mit der Bärenmet, also irgendwas fällt immer. Nun mach noch. Entweder ist es zu Mandel oder es fällt zu Fliegel, obwohl ich genau weiß, dass ich vorher alle eingepackt habe. Einer fällt immer. Naja, da gibt's eigentlich einen guten Grund. Da geht man auf den Weihnachtsmarkt und vor allen Dingen, da kann man noch die weihnachtliche Stimmung so richtig genießen. Du hast recht. Ich schenke dir jetzt noch ein bisschen Glühwein nach. Na, schmeckt gut. Und dann mache ich mich mal auf den Weg, um in die eine oder andere Weihnachtsstube reinzugucken. Jahrelang an meiner Permet geschnitzt, geleimt, gebaut. Und nu steht sie in der Stub, in Kerzenlicht so traut. Aus ihr strahlt sie unerfreit, ein Stücke alte Bergwerkszeit. Dreh dich, gute Permet, dreh dich immer dimm. Hut aus Glöcke, lasse klinge, dei vertrautes Bim, Bim, Bim. Vorn am Tor der Steiger satt und lacht. Als Gebirger bleibt es so, ehrt uns schlicht und rein.
Weihnachtszeit, es Liebste, was ich ho. Es racht friedlich in der Stub, dann sitz ich bei dir da. Aus dir strahlt zur Weihnachtszeit Frieden, Glück und Herrlichkeit. Dreh dich, gute Perre, mit, dreh dich immer dimm. Huthaus, Glöcke, lasse klinge, dein vertrautes Bim, Bim, Bim. Vorn am Tor der Steiger satt und lacht. Als Gebirge bleibt es so, erd und schlicht und racht. Liebe Zuschauer, ich bin jetzt hier in der Zwens. Und in diesem Schienenfachwerkheisel, da wohnt der Holzbildhauermeister Frank Salzer mit seiner Familie. An den Engeln und an den Bergmännern, die hier im Fenster stehen, kann man nämlich erkennen, wie viele Kinder hier im Heisel wohnen. Also 2 Mäd, 2 Engeln und eine Gung der Bergmann. Nun wollen wir noch mal sagen, ob das wirklich auch so ist. Klick auf miteinander. Klick auf. Also, ihr Kinder, es tut mir leid, ich bin nicht der Rubrich. Aber ich habe ihn heute schon gesagt und ich weiß, der kommt auch zu euch. Und, habe ich es euch nicht gesagt, 2 kleine Mäd und der Gung. Leni, Fanny und du bist der Emil, ja? Klick auf, Emil. Klick auf. Sag mal, was hast du da eigentlich vom Rubrich gewünscht? Eine Pyramide, eine Räucherwindel und ein Hirsch. Und ein Hirsch. Frank und Janina, bei euch in der Familie wird ja nun Tradition besonders groß geschrieben. Was gehört denn nun bei den Salzers alles so zum Heiligabend dazu? Ja, Heiligabend, 18 Uhr, zieht erstmal eine große Ruhe ins Haus ein. Der Tisch ist feierlich gedeckt. Guck mal hier. Wir zelebrieren natürlich unser typisch erzgebirgisches Neinerlei. Das heißt, 9 verschiedene Gerichte an einem Abend. Und all die Gerichte stehen in der Summe dafür, dass die Küche im neuen Jahr wieder reichlich gesegnet sein möge. Der Tisch ist feierlich gedeckt mit so viel Gedecken, wie Personen an diesem Abend mal teilnehmen, plus ein leeres Gedeck in Erwartung eines unverhofften Gastes oder natürlich auch in Gedenken an einen lieben Verstorbenen in der Familie. Und auf dem Tisch steht unser Heiligabendlicht. Die Bibel darf nicht fehlen, liegen ein paar Münzen drunter und natürlich Brot und Salz, auf das Brot und Salz niemals in einem Haus ausgehen mögen. Du hast ja hier einen wunderschönen Bergmannstil. Hast du dann selber geschnitzt, Frank? Nein, das ist ein altes Erbstück aus meiner Familie. Ich habe den Bergmann aus den Händen meines Großvaters empfangen. Und er bedeutet mir sehr viel, weil der Großvater, er ist schon viele Jahre nicht mehr auf dieser Welt. Und eigentlich erinnert so recht an ihn gar nichts mehr. Aber wenn ich mir diesen kleinen hölzernen Bergmann betrachte, dann muss ich sagen, dann plötzlich in aller Stille erzählt mir der alte Bergmann wieder Geschichten an die Begegnung mit meinem guten alten Großvater. Und ich muss sagen, in solchen Momenten bin ich sehr dankbar, dass durch diese hölzerne Figur der Gedanke an meine vorangegangene Generation immer wieder aufs Neue wachgehalten wird. Das kann man sich wirklich noch wünschen, dass man so bei seinen Kindern und Enkeln in Erinnerung bleibt. Janina, was ist denn für euch besonders wichtig, den Kindern weiterzugeben? Also rings um den Traditionen am Heiligabend haben wir natürlich auch, sag ich mal, nachmittags das Christbaum schmücken. Mein Mann holt dann einen Tannenbaum rein und dann wird er alleine geschmückt. Und wenn dann alles fertig ist und dranhängt, dann dürfen die Kinder hinzukommen und dürfen sich das anschauen. Dann danke ich euch, dass ich zum Heiligabend bei euch noch vorbeischauen konnte. Ich wünsche euch eine frohe, eine ruhige und eine selige Weihnacht. Das wünsche ich mir auch. Danke. Wenn der Tag nur dunkler war, lang und finster sei die Nacht, brenne 1000 Lichterle, mancher Kindertraum erwacht, mancher Kindertraum erwacht. Schnee und Eis deckt alles zu, liebe Weihnacht, nu kimmst du, Weihnacht, liebe Weihnacht, nu kimmst du, Schnee und Eis deckt alles zu, liebe Weihnacht, nu kimmst du, liebe Weihnacht, nu kimmst du. Lange Nacht und Frost vergehen,
geht zur Ruh. Ach, ihr 1000 Lichterle, kommt und brennt näher immer zu, kommt und brennt näher immer zu. Solang Licht und Wärm noch fällt auf der großen weiten Wald, auf der großen weiten Wald, weiten Wald. Solang Licht und Wärm noch fällt auf der großen weiten Wald, auf der großen weiten Wald. Alles kommt vom Bergwerk her. So heißt es bei uns im Gebirg. Und die alten bergmännischen Bräuche, die gehören zur Weihnacht dazu. Vielleicht, liebe Zuschauer, habt ihr schon einmal eine traditionelle Mettenschicht mitgemacht, die am 24. Dezember. Da durften damals die Bergleute schon zum Mittag ausfahren. Und wenn sie alle waren, haben sie sich versammelt, haben gemeinsam ein Dankgebet gesprochen und erst dann ging es heim zu ihren Familien. Sogar die Kinder, die mussten mitarbeiten und schuften, zum Beispiel in den Hammerwerken. Und trotzdem, da gab es noch so viele Kinder, die bettelarm waren. Am Heiligen Abend sei sie dann losgezogen, sie haben gesungen und haben Gaben eingesammelt für sich und ihre Familien. Auch das gehörte damals zur Weihnacht dazu. Die Gunge vom Erzgebirgsensemble Aue, die wollen uns jetzt noch einmal das Lied der Hammergunge singen. Wir sei der Hammergunge von übern Pöllator. Wir blasen und wir singen das ganze gar einmal. Rupperich, Rupperich, Kastgelam, es gibt noch Leid, die gar nicht gern. Rupperich, Rupperich, Kastgelam. Wir müssen Aschi schmieden in Feuer und in Rauch. Das hört der Schuben singen, der Karl ist wie es sagt. Rupperich, Rupperich, Kastgelam, es gibt noch Leid, die gar nicht gern. Rupperich, Rupperich, Kastgelam. Nu steckt bei was auf Stangel und was ins Kerbelnei. Es kann ein paar von Nüsse, es kann auch ein Äpfel sein. Rupperich, Rupperich, Kastgelam, es gibt noch Leid, die gar nicht gern. Rupperich, Rupperich, Kastgelam. Wir nahmen kleine Lichtle und Raucherkerzle ab und gabte mir in Fünfer, ihr sollt uns singen so. Rupperich, Rupperich, Kastgelam, es gibt noch Leid, die gar nicht gern. Rupperich, Rupperich, Kastgelam. Liebe Zuschauer, ich bin jetzt im Hermergut, das liegt in Mildenau, aber wir Erzgebirger sagen ja Milnau. Ja, und da bin ich bei Ria und Harry Meine. Klick auf! Klick auf. Ja. Ihr seht ja aus wie kurz vor dem Sprung und das zum Heiligabend. Wo wollt ihr heute noch hin? Tja, wir sind auf dem Wach, auf nach Wiesenthal, natürlich in unserem Hotel, weil es schon zur Tradition gehört, dass wir gemeinsam mit unseren Gästen und unseren Mitarbeitern am Heiligabend zusammen sind. Nun sag ich, dein Mann, der Harry, der hat ja nur Requisiten, also wie Ruprecht-Mantel sieht es nicht gerade aus. Was hat es damit auf sich? Ja, das ist eigentlich die Tracht eines Schneeberger Bürgers im 18. Jahrhundert. Und ich erzähle praktisch als einer einer späteren Generation Geborener die Geschichte des Bürgermeisters von Schneeberg. Und die hat mit dieser Figur, mit dem Bornkinnel, etwas zu tun, ein Brauch, der von Böhmen hier ins Erzgebirge rübergekommen ist. Damals nach dem 30-jährigen Krieg, weißt du sicher, sind sehr viele Exulanten hierher zu uns gekommen, haben eigene Gemeinden gegründet. Es ist die Geschichte eines, ja, wie kann man sagen, eines mutigen Mannes in einer schlimmen Zeit. Ja, es wird berichtet, dass er also trotzdem vermögend war, wohlhabend war und sich aufgemacht hat, um Schulden einzutreiben bei seinen Geschäftspartnern und kam dann irgendwann nach einem Jahr
mit einer Kutsche voller Waisenkinder zurück. Es hat ihn also ans Herz gerührt. Ne? Und er hat natürlich während der Reise auch Angst vor seiner Frau, die sehr dominant und sehr beherrschend war in seinem Haushalt. Und er wird immer kleinmütiger, wo er nach Hause fährt. Und dann in der Kirche zur Christvesper, und das ist die eigentliche Geschichte, da hängt immer das Bornkinnel in Schneeberg. Und da sagen die Leute, das Bornkinnel hätte also die Tat dieses Mannes gesegnet und hätte ihm dann und den Kindern, die er gebracht hat, freundlich zugelächelt und zugenickt. Und das in der Kirche. Und die Geschichte ist nur von Generation zu Generation weitergetragen worden. Harry, nur du aber nicht alles verraten von der Weihnachtsgeschichte, sonst ist die Überraschung für eure diesjährigen und hoffentlich auch zukünftigen Gäste verloren gegangen. Was mich jetzt interessieren würde, warum macht ihr das? Also ich bin ja in der Gastwirtschaft geboren und solange ich denken kann, haben meine Eltern da, meine Leute, immer auch mit den Gästen zusammen gefeiert, die alle daheim gesessen haben. Und das ist eine Tradition, die wir einfach übernommen haben. Und wir haben ja nicht nur Gäste, wir haben etliche Mitarbeiter. Ja. Und die kann man einfach an den Heiligabend nicht in den Stich lassen. Es ist wirklich so wie eine große Familie. Wir feiern zusammen, wir essen vorher zusammen mit unseren Mitarbeitern. Es gibt eine kleine Bescherung und jeder ist an den Heiligabend mit dem Herzen dabei. Und wenn man unseren Gästen dann am Heiligabend in die Augen guckt und dann vielleicht noch so ein Kompliment hört von jemandem, der sagt, ich fühle mich wieder an meine Kindheit erinnert. Das ist natürlich dann was Schönes. Das ist ein schöner Satz. Da wünsche ich euch heute ganz fröhliche Stunden, aber auch besinnliche Stunden und vor allen Dingen eine frohe Weihnacht. Der Winter pocht schon an der Tür, der Damm zieht ins Land und überall in jedem Haus waren Lichter angebrannt. Aus alle Fenster schimmert's hinaus in der Winternacht und Kinder an die Lichten froh in aller Lichterpracht. Der Bergmann und der Engel an, die halten stolz ihr Licht. Der Vater sieht's von weitem schon, geht's heimwärts von der Schicht. Aus alle Fenster schimmert's hinaus in der Winternacht und Kinder an die Lichten froh in aller Lichterpracht. Ich guck so ganz zur Weihnachtszeit, drüben von der Höhe ins Tal und sah ein Stückchen Erzgebirg und Lichter ohne Zoll. Aus alle Fenster schimmert's weit in der Hamid nei. Ich denk an frohe Kinder an, so heil soll's immer sei. Aus alle Fenster schimmert's weit in der Hamid nei. Ich denk an frohe Kinder an, so heil soll's immer sei. Jedes Jahr zur Weihnachtszeit, du denk ich an der Hamm. Jedes Jahr zur Weihnachtszeit, du gab's einen Lichterbaum. Mein Vater hat ne Hamm geholt, weit draußen aus dem Wald. Die Mutter hat ne angeputzt, nu sei sie beide alt. Ich bin selber alt geworden, die Kinder wachsen rar. Doch jedes Jahr zur Weihnachtszeit putz ich einen Christbaum an. Und sollte ich auch noch älter werden, solang ich war noch lahm. Jedes Jahr zum Heiligenabend, da denk ich an der Hamm. Die Zeilen von Karl-Hans Bollmer sollen ein ganz herzlicher Gruß an der Erzgebirger sei und natürlich auch an alle anderen, die in der Stunde nicht daheim sei kennen. Die Sehnsucht nach der Hamid, besonders am Weihnachtsabend, die hat unter Günter Anton ganz liebevoll in Worte und Melodie eingefangen. Sopranistin Annette Illich singt jetzt für uns noch einmal sein Lied. Seid friedlich, ihr Leid.
Seid friedlich, ihr Leid. Ich glaube, ein schöneres Motto für den Weihnachtsabend kann es nicht geben. Und ich hoffe, da wird mir auch der Stefan Schmidt-Brücken, der Pfarrer von der St. Johanneskirche in Scheinberg, recht geben. Leg auf, Herr Pfarrer. Ebenfalls leg auf, hier in unserer St. Johanneskirche. Ja, der Frieden, das ist schon was ganz Wichtiges. Frieden allerdings, das kommt ja nicht so einfach in den Menschen rein. Ich sage immer, zu Weihnachten haben wir da ein gutes Bild. Das ist wie bei einer Laterne. Und in dieser Laterne, da muss ein Licht brennen. Und das kann dann nach außen strahlen und Frieden verbreiten. Und das Licht, das ist eigentlich uns von Gott gegeben. Das wird angezündet in unseren Herzen. Und zu Weihnachten hoffe ich, dass es viele erfassen. Und dann kann es nach außen strahlen. Das haben übrigens auch schon als allererstes Weihnachtsmotto die Engel auf dem Feld von Bethlehem gesungen. Ehre sei Gott in der Höhe und Friede auf Erden. Das erste Weihnachtsmotto. Nun ist ja die St. Johanneskirche in Scheinberg eine relativ alte Kirche. Und sie hat einige Schätze aufzuweisen, wie zum Beispiel dein Grabstein. Der Grabstein ist die Erinnerung an den Chronisten Christian Lehmann, der hier in Scheibenberg in der Zeit des 30-jährigen Krieges Pfarrer gewesen ist und der alles aufgeschrieben hat, was damals passierte, das Fröhliche und das furchtbar Traurige. Und der hat in dieser wirklich ganz harten Zeit wirklich aus dem Glauben heraus die Kraft gefunden, das zu überstehen und noch anderen Menschen Mut zu machen und weiterzugeben. Das ist sein Verdienst. Durch ihn wissen wir so viel über das Erzgebirge wie sonst von keinem. Aha. Ja, und auch der Altar ist ja auch ein Schatz für sich. Ja? Der Altar ist ein besonderer Schatz, der Mittelpunkt der Kirche. Er weist letztlich darauf hin, wozu Weihnachten passiert ist. Dass Jesus gekommen ist, hat sein Leben für uns gegeben, zu unserer Erlösung. Und das ist in dem Altar ausgedrückt. Ja, nun ist die St. Johanneskirche festlich geschmückt. Alles ist vorbereitet für die traditionelle Christmette. Wann genau, Herr Pfarrer, wird sie beginnen? Die Christmette in Scheibenberg beginnt auch schon seit Urzeiten früh um 5. Sie ist ein besonders festlicher Gottesdienst mit einem Krippenspiel und mit viel Musik. Und die Weihnachtsbotschaft wird auf diese Weise in unser Leben transportiert. Also ich bin mir sicher, obwohl es richtig Zeitschluss gibt, die Christmette, wird der letzte Platz in dieser Kirche gefüllt sein. Welche Gedanken bewegen Sie in dieser weihnachtlichen Stunde, Herr Pfarrer? Also mir ist es ganz wichtig, dass unser Christfest nicht zu einer Showveranstaltung wird. Mit viel drumherum, aber eigentlich ohne Kern. Das wäre so wie eine Walnuss, wo nichts drin ist. Da wird auch niemand satt. Oder wie eine Laterne, in der kein Licht brennt. Da strahlt nichts nach außen. Aber die Weihnachtsbotschaft der Bibel, die erzählt mehr. Dass Jesus in unsere Welt gekommen ist, dass dort Licht in unsere Welt kommt. Und wer das annimmt und wer sich dafür öffnet, bei dem wird es selber heller im Leben. Und es gibt viele Leben, in denen es sehr dunkel ist. Und gerade diesen Menschen wünsche ich ganz viel Licht, ganz viel Wärme, ganz viel von der Liebe Gottes, dass sie das erfahren, ausstrahlen und dass sie an dieser Stelle wirklich dann ein gesegnetes, ganz frohes Christfest erleben.
Glocken, jedes Herz wird jung und lacht, weil die Engel mit Frohlocken fromme Kunde uns gebracht. Kunde, dass der Hass gekettet, dass der Friede waltet lehnt, dass die ganze Welt gerettet durch die Liebe, durch ein Kind. Kind mit himmlischem Erbarmen lächelst du Versöhnung zu, allen Müden, allen Armen, nur in dir ist Glück und Ruhe. Schlummer dein ihr Erdenschmerzen, Gottes Güte für uns wacht, und aus reinem Kinderherzen klingt sein Lob in heilger Nacht. Beugt die Knie und betet wieder, die euch lang die Nacht umfing, denn zum Klang der Weihnachtslieder durch die Welt ein Engel ging. Seht die Kinder an, die frommen, Christkind ruft, o tretet ein. Wollt ihr in den Himmel kommen, müsst ihr wie die Kinder sein. Liebe Zuschauer, und wieder ist heiliger Abend. In alle Stiebel der strahlende Kerzen mit Kinderachli im Dewett. Ganz egal, ob ihr jetzt zusammen mit der Familie feiern könnt oder alleine diese Stunden verbringt. Lasst euch berühren von dem Licht und von dem Glanz dieser Nacht. Dann wird die Wärme und die Freude von dem Weihnachtsfest bis in alle Herzen hineinstrahlen. Und es gibt keinen besseren Abend als heute, wo man sich zusammentrifft, wo man einen Streit aus der Welt schafft und wo man sich vielleicht wieder versöhnt. Wie heißt es, Susi Hendrik? Glück ist das Einzige, was sich verdoppelt, wenn man stahlt. Du hast recht, Marianne. Kennst noch nicht immer Weihnachten sei, hast in einem Lied, was jetzt leider klingen wird. Und ich denke, wenn man noch ein bisschen von dem Frieden, von den Gedanken, von den Gefühlen in die nächsten Tage und Wochen mit übernehmen, dann wird's eine gute Zeit. Das hoffen wir für uns alle. Wir wünschen euch allen ein fröhliches, gesegnetes und friedliches Weihnachtsfest. Ihre und eure Marianne Martin. Und der Seib Hendrik aus Gehlen. Hört näher ihr Leid, es ist wieder so weit. Glocken, die klingen zur Weihnachtszeit. Dann ward ganz sacht der Stern gemacht. Kinder anglänzen es heilige Nacht. Alle, die fort sein, zieht's dann wieder ham. Jedes Licht sei Backe unterm Weihnachtsbaum. Der Klint streuen vor Freit, wissen Bescheid, denn du hast Kinder, es ist Kindelzeit. Wie du jetzt springt, zum Fenstern auswinkt und was vom Kindel noch singt. Der Kinder, die schlafen, der Abend geht vorbei. Kennst du nicht immer Weihnachten sein?
Die Kinder, die schlafen, der Abend geht vorbei. Kennst du nicht immer Weihnachten sein? Und gleich präsentieren Evelyn Fischer und Dieter Bellmann altbekannte Weihnachtslieder in ihrer traditionsreichen Sendung Lieder zum Fest.